Hey Jungs, alles klar? Du bist der Cletus von Crown Crew natürlich. Ich hoffe, ihr habt gestern einen guten Rutsch gehabt, oder besser gesagt heute. Und seid gut ins 2012 gestartet. Es ist jetzt irgendwie 3 am Nachmittag, allzu lang bin ich noch nicht gerade wach. Wir haben gestern ziemlich dick gefeiert. Ja, hat alles tiptop gepasst, von dem her sehr erfreulich gewesen. Jetzt zeige ich euch hier gerade im neuen Jahr wieder mal ein neues Free-for-All. Ich hoffe, ihr habt es noch nicht gesehen, weil irgendwie habe ich jetzt ein bisschen Überblick verloren, was ich hier in den letzten Tagen gepostet habe, weil ich ja noch Gäste aus dem Ausland daheim und es ist alles ziemlich stressig gewesen, oder auf jeden Fall einiges los, und so ist meine Zeit, die ich jetzt hier für die Videos jeweils hatte, sehr beschränkt gewesen. Nichtsdestotrotz, genug mit Ausreden. Ich würde sagen, legen wir doch gerade mal los. Und zwar möchte ich zuerst gerade etwas erwähnen. Wir haben in letzter Zeit regen Zuwachs bei der Crown Crew, was mich natürlich total freut, weil wir immer daran interessiert sind, unsere Crew zu vergrößern, damit das die Leute, die zusammen können spielen, ja, auch immer häufiger und zahlreicher werden. So ein bisschen Social Community halt. Und die Sache ist eigentlich die, zum Teil passiert die Info, dass man möchte dabei sein, direkt über mich, zum Teil passiert das über schon bestehende Crown Crew Members und ja, da hat es jetzt zum Teil gerade zu einer kleinen Verschiebung geführt, dass eigentlich mich jemand kontaktiert hat, dass er schon dabei ist oder dass irgendjemand schon dabei ist und ich habe von dem noch gar nichts mitbekommen, weil ich dort den Zusammenhang gar nicht direkt gesehen habe. Und lange Rede, kurzer Sinn. Wenn ihr dabei möchtet sein, ist es sicher easy, wenn ihr auf die Leute zugeht, die ihr am besten kennt, wenn ihr schon, ja, jemanden kennt, der dabei ist, und sonst geht direkt bei mir melden. Dann ist es eigentlich gut, vor allem auf der Xbox logischerweise, wenn ihr dann euren Namen geändert habt, wenn das ist okay gewesen, wenn das kurz ist diskutiert wurde, dann am besten am Crown Cletus, also mir, auf Xbox Live eine Freundschaftsanfrage schicken, damit ich auch ein bisschen einen Überblick habe, wer alles offiziell dabei ist. Ich möchte einfach vermeiden, dass es so Späßis gibt wie der Dead Smoke, wo sich dort dann einfach irgendjemand in einen Clan oder in eine Crew reinhängen, wo sie gar nicht dazugehören. Nicht, dass ich euch das unterstelle, aber es hilft, wenn man den Überblick hat. Und den erlange ich eigentlich am besten durch das, dass man auf Xbox Live mir eine Freundschaftsanfrage schickt. Wenn es dann 100 Crown Crew Members sind auf Xbox Live, müssen wir uns dann andere Lösung überlegen, weil die Freundschaftsliste ja leider nur so gross ist dort, aber no problem. Auf dem Kanal seht ihr jeweils die offiziellen Mitglieder und für PS3 ist euch hoffentlich bekannt. Heute mit dem Swiss, er ist in meiner Subbox, der Crown Swiss auf der Xbox und der Speuz auf der PS3 schauen. Dort tut er das Ganze managen. Zum Gameplay selber gibt es eigentlich nicht viel zu sagen. Es hat, glaube ich, einige Weihnachtsnoobs drin gehabt. Ich hatte ein paar Mal ziemlich Schwein gehabt, aber primär sind einfach meine Helis richtig, richtig am Wüten. Und die fünf Tote, die ich hier, so wie mir das bekannt ist, erlebe, sind leider ein bisschen unglücklich zum Teil. Wäre auch zu vermeiden gewesen, wie jetzt der da mit der Claymore, aber das Arschloch, das die gelegt hat, habe ich abkassieren und so schnell kann es dann gehen. Das Game ist schon durch. Tut das beherzigen mit der Crown Crew. Mich auf jeden Fall sicher beim jetzigen Mitglied melden, wenn ihr dabei seid oder bei mir. Weil es gibt vielleicht Namen schon, die reserviert sind, und es wäre gut, wenn wir das schnell besprechen können. Ich habe bis jetzt mit jedem von Crown Crew textet, auch wenn es nur auf Xbox Live ist. Ist mir noch wichtig. Merci für zuzuschauen und zu hören und schöne zusammen.